Alfred, ich bin am Tunneleingang. Öffne die Tür. Einen Moment, Sir. Ich greife auf das Sicherheitssystem des Gebäudes zu. Alfred, noch eine Brandschutztür. Öffne sie für mich. Herrje, Sie haben mich aus dem System geworfen. Sie wissen wohl, dass Sie hier sind. Kein Problem, Alfred. Ich finde einen anderen Eingang. Ich muss irgendwie die Tunneleinfahrt öffnen. Thank you.
Irgendwelche Fortschritte mit dem Gegenmittel? Auf dem Weg. Hey, ich habe schon länger nichts von Barbara gehört. Ist sie okay? Ihr geht's gut. Sie arbeitet für mich an einer Sache. Es ist wichtig. Sie ist in Sicherheit, ja? Keine Sorge, Tim. Such einfach nach dem Gegenmittel. Ich verstehe aber, warum du es dem alten Jimbo nach seinem hysterischen Anfall nicht gesagt hast. Dennoch, wenn du dich auch so um Barbara sorgen würdest wie dein kleiner Lakai, dann wäre sie vielleicht gar nicht erst entführt worden. Ihre Liebe steht unter keinem guten Stern. Wie bei uns beiden, Betsy. Und dein Kreuzzug reißt sie auseinander. Also nochmal. Barbara wurde entführt und wollen wir ehrlich sein, sie ist wahrscheinlich... Du lügst den Wunderknaben darüber an und der gute alte Jim zieht allein los, um den Tag zu retten. Ist wohl nicht der beste Tag deiner Karriere, was? Bedrückt dich etwas? Komm schon! Lass Robin davonziehen! Du kannst ihn nicht für dein Heilmittel schuften lassen! Zudem, wenn er da draußen stirbt, dann musst du ihm nichts von Barbara erzählen! Win-win! Glaubst du wirklich, er wird deine Jokeritis heilen? Vergiss es! Ich bin chronisch, Brucey. Ich bin immer da! Wir wissen doch, für mich gibt es keine Heilung. Weißt du noch, als es ganz einfach war? Früher, als es nur dich, mich... und den ständigen Krieg gegen das Verbrechen gab. Tja, schau dich um, Bats. Dinge ändern sich. Jetzt gibt es nur Krieg. Mit dir mitten im Zentrum. Natürlich gibt es im Krieg Verluste. Ist unvermeidbar. Unabwendbar wie der Tod. Na, nicht ganz. Ich bin ihm ja schon oft von der Schippe gesprungen. Aber so ein Glück hat nicht jeder. Erinnerst du dich an Talia? Natürlich tust du das. So eine Braut vergisst man nicht. Nur eine Kugel und fort waren deine Hoffnungen auf ein Happy End. Du gibst mir die Schuld, aber du irrst dich. Du hast sie vor mein Fadenkreuz gebracht. Klar, sie hat sich keinen Gefallen getan, aber du warst es. Weißt du, die Leute vertrauen dir. Sie glauben an dich. Sie folgen dir in deinen Krieg. Und du wirst sie alle umbringen.